So, grüß dich zurück bei Generation Zero. Heute machen mer ganz was Wilds. Wir gehen zur Burg. Ja. Wild. Aha. Na. Schade. Wurscht, ab zur Burg. Mappe. Einmal da her. Das ist jetzt so ziemlich eines unserer ersten richtigen Feuergefechte. Also da geht's jetzt einmal voll an. Kann ich jetzt schon versprechen. So. Nein. Nein. Ja gut, ja, ich hab ein bissel ausgeräumt. Ein bissel die ganzen Schrotflinten hab ich zerstört. Die liegen grad in der Recyclingstation. Gell. Die erholen sich ein bissel vom lebenslangen Einsatz, der genau 3 Minuten dauert hat. Zecken. Da vorn. Ein Licht. Kriegsbemalung, Textil. Ich schau mir das jetzt aber trotzdem schnell an. Ich mein, wenn's nix ist, ist auch gut. Folgen wir einfach mal dem Lichte. Wenn du nicht bist ganz dichte, folgst du einfach diesem Lichte. Dann gehen wir da weiter. Ja, ich hab halt einfach Bock auf das Spiel, ich weiß nicht warum. Gut. Ich muss mich jetzt wirklich in der Nacht mit den Deppen ärgern. Ja. Es kann heiter werden. Gemacht hab ich das auch noch nie in der Nacht. Und da wird's jetzt gleich wuseln. So, lad nach. Vampirella. Dann bist du beim Feuern auch gleich schneller. Aha. Burg von Iboholmen, das ist auch gut. So. Nix, passt. Nix ist immer mehr, wie ich zuerst geglaubt hab. Genau. Weil mir eh schon die Haare schneiden lassen und trotzdem hängen sie mir nimmer ins Gesicht. So. Die Burg schaut so schön aus. Faustfeuerwerfer. Okay. So, ich glaab, ich bin unter de Bank hänge geblieben. Ja, damit. Somit waren's nur noch 8000. Heerst, wie nervös das san? Weißt was? Wir nemmen erst eins. Ich mein, wir haben eh genug, aber trotzdem. Wir werden später jetzt sowieso hier und da mal draufgehen, also von dem her ist es schon wieder wurscht. Ich häng schon wieder. Ah. Das Hängenbleiben, das is a Sache in dem Spiel. Da möcht ich am liebsten Amok rennen. Da umschau. So. Jetzt geht's rund. Kurzen Rückzug. Da rechts, da oben steht einer. Dann nehmen wir da jetzt alles mit, was wir Nehmen wir da alles mit, was wir finden. Ja, gut. Der goldene Rammel-Oschi, nur dass du Bescheid weißt, gell? Die Musik ist noch immer so herzerwärmend. Wo waren wir schon? Gut. Rennen wir jetzt da zurück auf. Hoffen das Beste. Vogeldunst-Muni, auch schön. So, Textil, auch schön. Jetzt war kurzzeitig irritiert. Ah! Blutmond! Komm mal. Ist ja was. Na toll. Gut, du bist ein fester Trottel. Schaut so immens geil aus. Warte. Ja. Moment, schau. Ja. Mich hätt nur interessiert, ob man ein bissel mehr sieht. Nö. Schade. Wurscht. Weiter geht's. Wir haben ja genug zu tun. Ich würd jetzt net sagen, dass uns die Zeit davonläuft, aber es eilet. 10 Fullmantel nehmen wir mit. Ja. Ich beeil mich ja ein bissel aus dem Grund, weil das Gebiet nämlich schon relativ gut kenn und ich in Gebiete vordringen will, die mir noch unbekannt sind. Okay. Da oben ist noch ein Zeltlager. Können wir gleich reinschauen. Ja. Passt. Wart einmal. Da war ein Parkplatz irgendwo. Finde und erreiche Saltham. Aber ich glaub, ich hab da irgendwo was übersehen. Oder zumindest an Story-Trigger oder so irgendein Schas. War das da oben? Na, war da hinten. Genau, das hab ich übersehen. Ja, kurzen Augenblick, ich muss mich ein bissel anders hiehucken. Ist ja bei mir net so. Trotzdem schauen die Effekte so geil aus. Aha. Holz. Strickmütze. Jetzt schauen wir gleich mal, was wir Mach da aber zu. Ich will böse Überraschungen vermeiden. Wenn du verstehst, was ich meine. War noch irgendwas? Nein. Lesen wir den Schas da gleich. Z. Im Log ist das drin, aber hab ich vorhin nix gefunden, ist ja wurscht. Anitas Briefentwurf übers KWN. Sehr geehrter Herr Gustafsson, ich bitte Sie hiermit, alles zu tun, was in Ihrer Macht steht, damit der Skaven-Bunker, der sich auf Norra Saltholmen befindet, offiziell außer Betrieb genommen und in ein Museum umgewandelt werden kann. Wie Sie wissen, gab es in Skaven aufgrund seines schlechten Zustands seit über 2 Jahren keine militärischen Operationen mehr. Entschuldigung. Und stationiertes Personal und die Sanierungspläne wurden aufgrund der extrem hohen Kosten für den Austausch der veralteten Überwachungsgeräte zurückgestellt. Angesichts der aktuellen Ereignisse in Berlin kann man nur hoffen, dass Europa derzeit Geschichte schreibt und eine Ära des Friedens einleitet, in der wir keine Küstenverteidigung benötigen. Und wenn dieser Tag endlich kommt, dann bricht der Log ab. Genau. So. Ich werd jetzt da aber. Was haben wir jetzt als Aufgabe? Wir müssen jetzt einmal da her. Verfolgen. Unterschlupf. Wir machen jetzt einmal Schnellreise her. Werden wieder mal ein bissel was ausräumen. Hier soll es Waffen geben. Alles wurscht. Juckt mi eigentlich jetzt grad gar net, weil mir eh die DLC überhaupt und das alles schon haben vom alten Spielstand. Was? Sehr gut. Ja, ich weiß, ich will ein bissel sicherer. Ich will auf Sicherheitsabstand gehen. Verbrauchsgüter, Schas. Okay, den Schas kannst du behalten. Ich will da einer. Sehr gut. Also ich glaub, wenn wir dann später irgendwas anfangen mit dem ganzen Kladderadatsch von wegen Verteidigung und so, glaub, dann sind wir eigentlich eh schon gut gestellt, gell? Da können wir mal durchschauen, wenn du willst. Passt. Okay, wir sehen uns in der nächsten Ausgabe. Jetzt schau ich noch grad auf die Uhr. Ja, das für heut. Eine Aufnahme will ich noch machen. In der nächsten Aufnahme dann werden wir uns auf den Weg begeben in Richtung, dass ich jetzt net anlieg. Genau. In Richtung Salthamn. Da sollt ma an Bunker haben und etwaig vielleicht mehr über die Hauptstory weiter wissen oder prinzipiell über die Geschichte zu diesen Ereignissen, die dazu geführt haben, dass Schweden halt menschenleer ist. Genau. Passt. Bis zum nächsten Mal. Baba derweil.